Wollte ich doch lieber in Lumpen und Barfuß gehen, wenn ich nur im Bett gut von dir behandelt würde. Vernimm aber, was ich dir sage, Pietro. Ich bin ein Weib so gut wie die anderen und ich habe die gleiche Lust wie diese. Sorge ich also dafür, dass ich Befriedigung finde, wenn du es nicht tust, so trifft mich kein Vorwurf. Wenigstens halte ich noch so weit auf deine Ehre, dass ich mich nicht mit Gassenbuben und Grindköpfen einlasse.